Hey, wir sind in einer Serie, wo wir die verschiedenen Fragen beantworten, wo manchmal auch, so die Welt sich fragt, die Medien. Man sieht dann immer wieder ein bisschen, was da ist. Letzte Woche haben wir über die große Frage über Happiness, weißt? Können wir happy sein? Wo ist Happiness? Und haben herausgefunden, dass es gar nicht Gott sein Job ist, um uns happy zu machen. Aber dass die Happiness wirklich dort drin gefunden ist, mit Gott näher unterwegs sein und sich für ihn entscheiden. Und heute die grosse Frage, warum tut Gott das zulassen? Dass Leid kommt, dass Sachen kommen, wo wir einfach sagen können, das gibt es doch nicht. Wieso lässt Gott das zu? Und das ist auf einer persönlichen Ebene, das kommt manchmal auch auf einer nationalen Ebene oder wie die Pandemie jetzt eine weltweite Ebene. Und dort hat es aber immer wieder die grosse Frage, warum? Und oftmals findet man dort gar keine Antworten, wenn man das Warum dort sagen. Wir haben da die verschiedenen Katastrophen und ich weiss, die Tsunami, jetzt gerade in Amerika haben sie einen grossen Sturm wieder gehabt, wo alles unterschwemmt hat oder überschwemmt hat. Und wir haben jetzt auch bei uns Überschwemmungen gehabt, diesen Sommer. Also es gibt Erdbeben, es gibt einfach so viel Leid auf dieser Welt, wo wir dann immer wieder die grosse Frage stellen, warum lässt ein guter Gott das zu? Ich weiss noch, mein erstes Jahr im Missionsfeld in Zimbabwe, ich glaube, es war im 87 hat es ein Massaker gehabt, wo einfach so, eine Gruppe von Terroristen mit Machetes die ganze Missionsstation zusammengehackt haben. Und das sind über ein Dutzend Missionare auf der ganzen Welt sind dort gewesen, am Dienen und unterrichten und helfen. Wieso? Die haben Gottes Willen gemacht, Gott, warum er sie nicht beschützt und so weiter. Das sind all die ganz grossen Fragen. Ich weiss noch, am 21. Februar 1970, vielleicht können Sie sich noch ein paar erinnern, ist in Würlingen die Swissair-Maschine abgestürzt. Und ich kann mich gut daran erinnern, weil mein Onkel ist da drin gesessen als junger Steward oder Flight Attendant. Und das ist etwas, was mich sehr getroffen hat. Ein Terroranschlag. Schon als 8-Jähriger habe ich das dann irgendwie lernen. Und heute, wenn immer irgendwie ein Flugzeug runtergeht oder wenn immer irgendwie ein Terroranschlag nicht ist, kommt die Frage immer wieder rauf, kommt die Emotion immer wieder rauf. Gott, warum hast du das zulassen? Du kannst doch irgendwie mit deiner grossen Kraft und grossen Macht eingreifen. Das ist mit deiner Augenwimpern könntest du das ja ändern. Wieso lässt du es zu? Und andererseits machst du Sachen, wo ich denke, wieso hast du die gerettet? Die hätten es ja verdient. Anyway. Aber es sind manchmal eben die schweren Schicksale, die Leid, die wir dort auch als Familie dann schauen. Und irgendwie kommt das, glaube ich, zu jedem von uns, wo mir die grosse Frage stellen, warum Gott hast du das zulassen? Ich weiss, das erste Mal, als ich in der Bibelschule als Direktor war und wir haben über Heilung gebeten in der Bibelschule und Wort des Glaubens ist dort mal richtig eine starke Bewegung gewesen. Und das ist eine von unseren Studentinnen, eine ganz herzige Junge, ist dann mit Leukämie krank geworden. Und sie ist auf Cape Town, aber ganz im Süden noch nicht. Ich bin in Harare in Zimbabwe gewesen. Das ist etwa 3 Tage Autofahrt. Und ich weiss noch, ich bin ins Auto gesessen und bin runtergefahren auf Cape Town, um sie zu sehen, um mir eine Hand aufzulegen und wirklich glauben, dass sie, die jetzt eine Bibelstudentin ist, ihr Leben Gott widmet und einem Wort widmet und will Gottes Willen machen. Sie steht da gelegen und ich komme in das Zimmer rein und denke, wow, mich hat es fast in die Luft von den Lungen genommen, weil sie so abgemagert war. Und ich habe alle Glauben von meinen Sohlen unten aufziehen. Herr, irgendwie kannst du, ich weiss, du machst das und du hast sie lieb und so weiter und Hände aufgelegt und betet. Und sie ist dann trotzdem gestorben. Ich weiss, das nächste Mal nach dem, wo ich vor den Studenten stehen und sagen, Gott heilt und Gott hat das auf sich genommen und mit der gleichen Überzeugung das wieder können sagen, ist schwierig für mich. Aber als Dekan von der Schule kann ich sagen, weißt du was, ich glaube an Gottes Wort mehr als Situationen.
Und ich muss mich an dem halten. Aber es gibt in gewissen Sachen Antworten. Und es gibt ein paar Antworten, die du nie wirst verstehen. Wo du wirklich musst auf den Himmel warten, bis nachher Gott das große Plan siehst und denkst, okay, that's why. Und ich weiss nicht, meine erste Beerdigung für ein Kind, ein Kleinkind. Und die kleine weiße Sarg, das ist etwas, wo einfach, ja, da muss ich gar nicht groß erklären. Das reißt einfach am Herz und im Verstand inne. Und auch dort, Gottes Gegenwart ist so präsent gewesen. Und die Leute haben sich wirklich dann auch Gott gewidmet und Gott geöffnet. Und Gott gesehen, ein bisschen im Ganzen. Und die einzige Sache, die ich wirklich, wo die Schriftstellen, die mich immer wieder ermutigen, dass es einen Tod muss geben, bevor es eine Erweckung gibt, bevor es eine Auferstehung gibt. Und ich habe das dort auch wieder mal sehen, wie ein Onkel von einem kleinen Kind wirklich dann nachher zum Herrn gekommen ist und in dem Leid innen sich zu Gott gedreht hat. Aber wie gesagt, wir sind oftmals einfach sprachlos, wenn die verschiedenen Sachen so passieren. Und man fragt uns eben natürlich, was ist denn der Sinn vom Leben? Warum lässt Gott das zu? Und das sind Sachen, wo ich hoffe, dass in jeder Situation die Leute nicht gegen Gott gehen, aber dass die Leute dann ihr Herz aufmachen und dann zu Gott gehen. Weil es ist immer die Frage, wie kann ein lieber Gott so etwas Böses erlauben? Und ich weiß, du hast das gefragt, ich habe mich das auch schon gefragt. Und ich nehme an, in der Zukunft wird das sicher auch noch ein paar Mal eine Frage sein. Die Bibel gibt in solchen Sachen eine kleine Antwort, aber manchmal auch, eben, dass man nur mit Gott unterwegs sein kann und in Gott die Ruhe finden kann. Aber die einfache Antwort ist doch einfach immer, dass man sagt, hey, es ist einfach zum Glauben, wenn es ein Fehlentscheid war. Das heisst, wenn jemand jetzt irgendwie zu viel getrunken hat, einen Unfall macht, das ist seine eigene Schuld gewesen. Und das weiss man jetzt, dass die Konsequenz ist von den Leuten, die einen Fehlentscheid gemacht haben. Aber Gott hat ja uns einen freien Willen gegeben. Gott hat Adam und Eva am Anfang einen freien Willen gegeben. Der Garten von Eden war eigentlich super perfekt gewesen. Er war vollständig gewesen. Es hat kein Leid gegeben, kein Elend gegeben. Es war wirklich Himmel auf Erde gewesen. Und dann haben sie gesündigt. Sie haben da die Frucht genommen, wo Gott hat gesagt hat, mach das nicht. Sie haben es trotzdem gemacht. Und so ist doch die Herrlichkeit ist weg, abgelöpft, kann man sagen. Und dann ist das natürlich die Sünde in die Welt gekommen. Und seitdem gibt es halt gibt's Dornen auf der Rose. Ich glaube, vorher hat die Rose keine Dornen gehabt. Ich weiß nicht. Kann man sich vorstellen. Und Brennnessel hat es gegeben, was es vorher noch nicht gegeben hat. Ich weiß nicht, aber kann man sich irgendwie vorstellen, weiß nicht. Aber anyway. Aber ich glaube, dort hat sich sehr viel verändert. Dort ist natürlich sehr viel Leid hineingekommen. Wir wissen, der Fluch ist hineingekommen. Und wir haben auch von dort her noch unseren eigenen Willen. Und ich glaube, wir müssen da auch ein bisschen schauen, was in der Bibel, wo dort der blinde Mann, ist immer so ein bisschen ein Thema gewesen, dort natürlich, weißt du, die krank sind, auch heute noch, wo es gesagt hat, eben, er ist blind, damit die Herrlichkeit Gottes an ihm sichtbar wird. Und er heilt den Mann und hat ihn sehend gemacht. Dass das wirklich geschehen ist, damit Gottes Herrlichkeit kann gesehen werden, kann vernommen werden. Das hat mich immer irgendwie so ein bisschen, plagt. Ich denke, Gott, du sagst, okay, jetzt bist du blind, du bist ein Krüppel, du bist das und du bist dieses, damit ich kann verherrlicht werden. Das hat einfach keinen Sinn gemacht. Aber so ist es gar nicht gemeint worden. Wie es gemeint war, ist, dass die Leute werden sehen, dass auch in jemandem, der ein Leid hat, auch in jemandem, der etwas irgendwie im Leben hat, dass es nicht von den Eltern herkommt oder von einer Sünde herkommt, dass einfach irgendwie in dem Welt inne, wo es einen Fluch gibt, dass gewisse Sachen einfach passieren, die nicht perfekt und vollkommen sind. Und dass Gott manchmal wirklich auch eingreift und heilt, weil es im grossen Plan drin ist, und andermal kommt die Heilung erst, wenn sie im Himmel sind. Und ich weiss das, ich habe für x Leute gebetet, die Krebs hatten, die nachher trotzdem gestorben sind. Und ich weiss, sie sind im Himmel vollkommen.
Und andere, die ich gebetet habe, die sind geheilt worden. Und ich habe das sicher auch schon erlebt. Der unschuldige Hiob in der Bibel, wisst ihr den noch? Die meisten kennen den Hiob, was da passiert ist. Er hat ja Gott geliebt, er ist einer von Gott seinen Favorites gewesen, kann man sagen. Und danach kommt der Findin und sagt, du, ich kann da machen, dass der Hiob dann nachher auch sich dreht an dir. Und Gott sagt, nein, das wird er nie machen. Und dann fährt das ganze Leid an. Er ist krank geworden, seine Kinder verloren, die Frau. Und alle die Freunde, alle sagen, du, dreh durch dich jetzt nach Gott, also weg von Gott. Und verfluch Gott, dass du wieder geheilt werden kannst, dass du wieder vollkommen werden kannst. Und er hat dort ganz, ganz klar gesagt, ich werde das nicht machen. Und es sogar hat gesagt, Herr, ich kannte dich nur von Hören sagen, jetzt aber habe ich dich mit eigenen Augen gesehen. Hiob 42. Das heißt, im Leid inne, was er als Test eigentlich gesehen hat, hat er Gott sogar näher können empfinden und näher können mit ihm unterwegs sein. Für ihn war es ein Test. Und ich weiss, für mich, oftmals, wenn ich mir sage, hey, es ist ein Test, wenn etwas passiert bei uns in der Familie, wenn etwas passiert irgendwie, weiss ich was, wo unsere erste Enkeltochter, wo sie auf die Welt gekommen ist, und sie hat die Mutterliebe einen Schlaganfall gehabt. Und das heisst, als sie auf die Welt gekommen ist auf der linken Seite, glaube ich, vom Hirn, ist fast die ganze linke Seite ist nur totes Gewebe gewesen. Und das heisst, sie ist auf die Welt gekommen, wo sie auf der rechten Seite einfach nicht gut funktioniert hat. Dann müssen wir Therapie und macht ja heute noch Therapie. Und heute ist sie, ich muss das eigentlich nicht sagen, aber ich glaube 11, 10, dort umeinander. Zwischen 5 und 15 ist sie heute. Da bin ich sicher. Und sie ist einfach unlieb, also wir haben sie so gern. Aber ich weiss da ganz genau, das ist für mich ein Schock gewesen. Wie kann das sein? Und ich habe mir so ein bisschen vorgestellt, der ganze Rollstuhl und alles andere dazu. Und mein Gott, und wir sind ja da, wir dienen dir ja, wir sind im Missionsfeld gewesen, wir haben den 10. schon gegeben seit 40 Jahren. Und all diese Sachen, weißt du, mit Gott argumentieren, warum wir glauben, er soll etwas Besseres machen. Und ich habe herausgefunden, wenn ich warum frage, das macht mich kaputt. Aber wenn ich in der Krise kann sagen, Herr, deine Verheißung ist, du wirst uns auch in der Krise nie verlassen. Du wirst uns auch in der Krise begegnen. Du wirst uns auch in einer Krise versorgen. Du wirst einer Krise. Und wenn ich die Verheißungen anschaue, geht es immer besser als warum. Wie gewisse Warum-Antworten werden, wie gesagt, erst im Himmel beantwortet. Glaube ich. Und ich glaube, wir haben alle ein bisschen die Angst. Ich weiss, Menschen da draussen, vielleicht mehr als wir Christen, haben die Angst vor Sachen, die könnten geschehen. Heute Morgen bin ich mit dem TÜV gekommen. Ich habe eine schwere Maschine, die ich im Sommer gerne mitfahre. Und jedes Mal, wenn ich draufsteige, ich sage immer ein Gebet. Im Auto nicht. Das hat wahrscheinlich auch. Aber auf der Maschine immer ein kleines Gebet. Danke, Herr, für den Schutz um mich herum. Danke, Herr, für die Engel. Danke, dass du alle crazy Fahrer wegnimmst von mir. Wenn du mehr spalten, dann kannst du die crazy Fahrer spalten, damit ich im Verkehr ganz schnell in die Mitte durch gehen kann. Aber wir denken über Finanzkrise. Ich weiss, wenn wir da bei der Wendtaler Straße vorkommt, auf die Hofwiesenstraße, hat sie da so einen Nissan, dort irgendwie so eine Garage, die ist zugegangen während der Pandemie. Ich weiss noch, bei uns hat es einen Bäcker gehabt, der hat zugemacht. Es gibt eine Coiffeuse im Dorf neben uns, die auch zugemacht hat. Das sind schwierige Finanzsachen. Und wir denken manchmal auch jetzt an unsere Existenz heute vielleicht gewisse von euch oder einige, die zuschauen bei uns, haben vielleicht grosse Finanzen nicht. Und der Herr, wie hast du das zulassen? Und es ist eine Pandemie gewesen. Man könnte schon ein bisschen Finger zeigen, wo es hergekommen ist.
Aber im Ganzen drin kann man sagen, der Herr will dich versorgen. Und der Herr liebt dich so sehr, dass er dir weiterhelfen will. Oder auch Naturkatastrophen. Das sind manchmal einfach unerklärlich, wie das passiert. Und ja, auch dort, ich danke dem Herrn, dass er uns beschützt, dass er uns bewahrt. Und wenn irgendetwas passieren soll, ich weiß, wohin es geht. Ich weiß, wo ich sein werde und es wird gut kommen. Ich habe jetzt gerade in den letzten 18 Monaten, weil die Pandemie schon unterwegs ist, in den letzten 18 Monaten, 1,5 Jahre, habe ich 8 Freunde verloren. 2 durch Selbstmord, Pastoren, die einfach den Druck nicht mehr machen können, nicht mehr können irgendwie weitersehen und haben sich das Leben genommen, was herzenszerbrechend ist für Familien, für die Community, für die Church, für die Leute. Es ist einfach auch schwierig, um das irgendwie erklären oder irgendwie heben. Die anderen sind einfach gesundheitlich plötzlich einfach abgefallen, einfach Herzschlag runter. Und andere sind einfach verunfallt. Aber für mich, es hat jetzt wirklich mich langsam angefangen, auch in meinem Gebet und denke, Herr, tust du mich vorbereiten für etwas? Ist das irgendwie eine Message? Ich wollte nicht an den Tod denken, ich bin bereit. Ich habe das Handy gesagt, du, when I go, I go. Wie der Paulus sagt, ich würde am liebsten gehen, aber wegen dir bin ich jetzt länger da bleiben, um mit dir noch ein bisschen mehr unterwegs zu sein. Und es geht mir fast ein bisschen gleich so. Aber ich habe keine Angst, weil im Ganzen innen, was passiert ist, ich weiß, entweder da oder dort, ich bin nur auf Besuch auf dieser Welt. Und darum müssen wir gar keine Angst haben, wenn die Krisen kommen, wenn das Ganze kommt, als Christen. Wie Gott ist der uns dann die Sicherheit gibt. Eben, wie gesagt, auch die Unfall. Das ist manchmal etwas, wo ja, unerklärlich ist. Familienproblem. Ich weiß jetzt, wo mein ältester Sohn, der hat jetzt, wir haben ein Gespräch jetzt die letzten paar Wochen über die Entrückung, wo er jetzt wirklich sehr tief studiert und denkt, ja, Christen werden jetzt entrückt und so. Und danach hat er mit der jüngsten Tochter geredet und sie ist die, ja, so ein bisschen mehr emotional ist. Ich weiss, wir haben einmal eine neue Couch gekauft und haben es reingebracht und beim Reinbringen haben sie ein Loch gemacht drin irgendwie. Und 2-3 Tage später haben sie es wieder zurückgenommen zum Austauschen. Und unsere Jüngste dann, wo die Couch rausgetragen worden ist, hat sie gesagt, nein, meine Couch! Und anfangen drauf liegen und so. Während die Herren haben sie rausgetragen. Also so ist sie, so emotional. Und heute ist sie ja Mitte 20 und eben der ältere Sohn hat mit ihrer geredet wegen Entrückung und so und sagt sie, oh nein, das geht den ganzen gar nicht. Sie hat gerade im Juni geheiratet. Sagt sie, ich muss das erste Mal 2 Kinder haben, und dann bin ich Hund, oder? Jetzt schlaft sie immer mit den Hunden und tut ihre Hände auf die Hunde, damit irgendwie am Abend, wenn die Entrückung wirklich kommt, die Hunde gehen gerade mit ihr. Und ich habe sie dann beruhigt und gesagt, hör mal, die Bibel ist ganz klar, Hunde gehen in den Himmel, Katzen gehen, nein. Schreibt mir keine E-Mails, bitte. Gott hat alle Tiere gern. Wir haben mal ein House-Sitting gemacht. Ein House-Sitting und in dem House-Sitting hat es 2 Katzen gehabt. Die Leute sind für 2 Jahre USA gegangen. In der Bibelschule. Und wir haben da in Lenzburg raus können das Haus, ein schönes Haus, Riesengarten, also mit Jacuzzi und mit Sauna und so weiter. Ganz, ganz schön. Aber ich hätte all das aufgegeben für die 2 Katzen, dass sie können. Weil die haben auf unsere Wäsche gebisselt, die haben auf mein Küsschen am Abend gebisselt, die haben einfach, also es war schlimm gewesen. Und hat mich alles gebraucht, um wirklich in Liebe wandeln mit Katzen. Ich habe mit vielen Leuten geredet, die Katzen haben, und die haben mir versprochen, Katzen sind nicht alle so, aber irgendwie sind die 2 stinkhässig auf uns, weil ihre Herren gegangen sind, und das hat mich, ja, also,
wenn du am Morgen rauskommst und willst wirklich ins Gebet gehen und bist barfuß und dann nachher gerade außerhalb deiner Tür macht es aber flutsch und nachher bist du irgendjemand im Katzensee. Oh, Jesus hat mir so viel gelernt dort. So viel Geduld. Liebe für die Unlieben. Anyway, okay. Hey, ich weiss, wir haben auch eben jetzt im Mittleren Osten mit Afghanistan und gewisse Sachen und eventuell Terroranschläge und so weiter. All die verschiedenen Sachen, wo wir denken, Herr, wie kann das überhaupt sein, dass all das jetzt so zugespitzt ist? Also, fast sagen, Endzeit. Wir sind in der Endzeit. Ihr wisst das hoffentlich. Wir sind in einem Zeitalter, wo es einfach nicht irgendwie wieder zurückgehen ins Schöne. Es wird immer mehr und mehr zugespitzt sein und der Find wird immer mehr und mehr toben. Aber die grösste Gefahr ist nicht im Anonymen, sondern es liegt dort im Missbrauch inne, wo wir unsere Willensfreiheit brauchen, um etwas selbstsüchtig zu machen. Und jeder Krieg, jeder Streit, alles, was gross oder klein ist, es ist immer unser Wille, zum zu sagen, ich will, was ich will. Und das geht auch so weit, bis du entweder aufgibst oder einsiehst oder dich verändern tust. Und wenn beide Seiten also so ein bisschen denken tun, dann kommt es natürlich gerade zum Punkt hin, wo wir jetzt auch gesehen haben, wo Weltkriege ausgebrochen sind. Oder jetzt gerade in Afghanistan, wo so viel Leid ist und so viel werden dort gefoltert und umgebracht und Frauen vergewaltigt und so weiter. Nur weil gewisse Leute gesagt haben, ich mache einen Entscheid und ich treffe den Entscheid, weil es für mich besser ist. Und ich glaube, den freien Willen müssen wir wirklich in der Situation näher anschauen, wenn es um die Frage kommt, wieso hat es so viel Leid? Weil ich glaube, viel von dem Leid, kann man sagen, ist, weil wir unseren Willen einsetzen, für was wir wollen. Wir sehen es mit Adam und Eva auch. Die haben ja gesagt, ich will jetzt das essen von dieser Frucht. Und sie hat es an ihrem Mann noch gegeben und er hat dann auch noch genommen. Und am Schluss, wo Gott gesagt hat, wieso hat er es gemacht? Dann wird Adam ganz logisch denken wie ein Mann. Die Frau, die du mir gegeben hast, es war ihre Schuld gewesen. Und sie war ehrlich gewesen, wie alle Frauen. Und hat dann Frauen. Hätte ich ein Amen sagen dort. Ehrlich gewesen, wie alle Frauen, die gesagt haben, hey, ich bin in Versuchung gewesen und darum habe ich dann dort genommen. Aber das tiefste Problem mit den Menschen ist eben in der falschen Brauch, in dem Missbrauch inne. Und seit es Menschen gibt, ist das die Willensfreiheit für unsere Zwecke gebraucht worden, wo dann der Streit rauskommt oder dann die Spannung rauskommt, der Hass, Krieg, Not, Trennung von Gott und so weiter. Und wirklich, wenn es um Tod kommt, das Wort Tod heisst eigentlich trennt vom Leben. Und Jesus ist Leben, Gott ist Leben. Und darum gibt es eigentlich zwei Tod in dem Sinn. Der Tod ist ja, dass wir separiert sind vom Leben, weil wir werden ewig leben, entweder im Himmel oder entweder in der Hölle. Aber wir als geistliche Wesen in dem Körper, mit dem Verstand, wir werden ewig leben. Und darum haben wir die 60, 70, 80, 90, 100 Jahre auf der Erde zum Entscheid treffen, ich will mit dem Leben zusammenkommen, mit Gott zusammenkommen, damit ich ewig mit ihm sein kann. Leute gehen nicht in die Hölle, weil Gott sie nicht hinschickt. Leute gehen in eine Hölle, wo nur für den Teufel geschaffen worden ist, nicht für Menschen, aber sie gehen dorthin, weil sie Gott ablehnen. Weil sie Jesus ablehnen, das Geschenk von Gott ihnen gegeben und gesagt haben, hey, da ist die Antwort für dich, damit du ewig kannst mit mir leben, ewig kannst mit mir sein. Darum gehen sie dorthin. Nicht, weil Gott das wünscht. Gott wünscht, dass sich alle bekehren, öffnen zu ihm, mit dem Leben zusammenkommen. Aber wenn die Leute sagen, nein, ich mache das nicht, aus Stolz oder was immer für Gründe, dann wählen sie automatisch die andere Seite. Es gibt noch zwei Seiten. Und jetzt die Mitschuld, die wir ein bisschen anschauen jetzt, die wir oftmals Gott ein bisschen auf den Richterstuhl setzen. Und sagen, hey, die wenigsten von uns werden sagen,
es ist wegen mir, es ist meine Schuld. Wir geben Gott immer ein bisschen die Schuld an allem. Wir tun ihn anklagen. Wir tun ihm sagen, dass es sein Fehler war und sein Entscheid war. Wenn wir uns eine Welt vorstellen können, wo Gott alle Schuld, alle Entscheidungen so treffen und alles auf sich nimmt, dann sind wir nur ein Hampelmann. Dann kann er uns nur dort so ein bisschen bewegen und wir haben keinen Willen. Wir wissen nicht, was machen. Er macht es eben durch uns. Wir sind so ein bisschen Roboter. Das hat er nie haben. Er will eine Gemeinschaft mit uns haben, dass er uns in seinem Ebenbild geschaffen hat, damit er mit uns Gemeinschaft haben kann, damit wir mit ihm unterwegs sein können, damit wir aus unserem freien Willen ihn lieben können und dort zusammen sein können. Ich meine auch ich kann Sandy nicht heiraten, weil mein Vater irgendwie gesagt hat, da ist eine gute Frau, du sie heiraten, egal was für Emotionen hast und Gefühle hast. Ist nicht so gewesen. Ich habe das gefunden. Sie hat das gefunden. Und zusammen haben wir das gesehen. Es hat geholfen, dass sie Multimillionärin war, aber sonst, nein. Alright. Gott hat uns einen freien Willen gegeben. Und die Frage müssen wir eigentlich jetzt umdrehen. Es ist eigentlich, warum lässt der Mensch das zu? Es geht gar nicht darum, warum Gott es zulässt. Wenn wir jetzt irgendwie so einen Moment nehmen würden und sagen, was sind die Momente in meinem Leben, wo ich den Entscheid getroffen habe, wo ich nicht Gott die Schuld schieben kann, wo ich gesagt habe, das will ich und so will ich es und das will ich. Ich weiss, wenn ich dem jungen Mann im Spital besuche, der sich so betrunken hat, dass er Alkoholvergiftung hat, obwohl er ein Problem hat, das ihn zum Trinken gebracht hat, kann er das nicht ein Problem sagen, das sind deine Schuld. Nur weil du Durst hast, gibt es dir kein Recht, im Migros zu gehen und eine Wasserflasche zu klauen. Es ist eine legitime Not, die man oftmals in einem illegalen Weg stillen will. Und das geht nicht. Es ist wie die junge Studentin, die ich in der Bibelschule geleitet habe in Afrika. Und sie kommt zu mir und sagt, Herr Direktor, kann ich für etwas beten, dass es nicht wird sein, wenn es eventuell wird sein? Und ich dachte, ja, musst du mir ein bisschen mehr geben. Sagt sie, ja, kann etwas sein, was wahrscheinlich ist, beten, dass es nicht wird passieren. Ich sage, jetzt musst du mir trotzdem ein bisschen mehr geben. Und sagt sie, ja, ich bin vielleicht ein bisschen schwanger. Ich sage, nein, du bist nicht ein bisschen, entweder bist du schwanger oder du bist nicht schwanger. Ich kann nicht beten, dass, okay, wenn jetzt irgendwie der Samen so dann Gott hineingreift, der Samen nimmt und, nein, das geht nicht. Unser Entscheid. Wir tun das zulassen. Und ich glaube jetzt, wenn wir uns die Frage stellen, warum wir Menschen so schnell bereit sind, Gott anzuklagen. Die Welt, die Medien, die wissen nicht besser. Die tun sich sicher nicht selber anklagen. Aber die geben Gott die Schuld. Und ich glaube, wir sind manchmal wirklich auch blind gegenüber dem, weil wir wollen nicht Verantwortung nehmen. Wir wollen nicht irgendwie in die grossen Schuhe hineinstehen und sagen, hey, ich bin schuld oder ich nehme das auf mich. Das machen die Leute oft nicht. Aber die Bibel gibt uns sehr eine klare Antwort, dass wir die Selbstsucht, die ganz früh schon angefangen hat im Garten. Wir sehen dort, wo Gott wirklich den Garten verlassen hat, kann man sagen, ihre Herrlichkeit, die sie abdeckt hat, ist gegangen. Das Erste, was sie gesehen haben, ist, dass sie nackt sind. Sie haben sich gesehen. Und dann haben sie die Feigenblätter genommen und haben sich abdeckt, die Sünde verdecken. Und seitdem ist es immer so, dass Menschen automatisch
auf die Seite lehnen, zu sagen, ich nicht, aber die Frau. Oder, nein, ich habe das Gutzli nicht genommen und volle Schocke im Mund. Nein, ich habe das Gutzli nicht gegessen, aber er hat es auch gegessen. Aber wir neigen zu dem, dass wir das nicht nehmen. Ich weiss auch in Ehe, und gleich haben wir das Refresh, das kommt, und ich hoffe, ihr kommt alle. Aber dort haben wir auch wieder mit Ehe sagen, weißt du was, Ehe ist brutal für zwei selbstsüchtige Menschen oder ein selbstsüchtiger Mensch. Ehe ist brutal. Du kannst nicht deinen Willen immer durchsetzen oder sagen, ich mache, was ich mache, und du bist aber mit mir geheiratet. Das wird Hölle auf Erden. Und darum müssen wir jetzt wahrscheinlich Gott auch fragen, wie es im Römer 6, 23 steht, die Sünde wird mit dem Tod bezahlt. Sünde hat eine Konsequenz. Das heisst, wenn wir Sündigen tun, dann kommt etwas zurück. Du kannst nicht irgendwie Äpfel säen und es kommt nichts raus. Du wirst einen Äpfelbaum bekommen. Wie gesagt, im 1. Mose, ganz dort haben die gesündigt. Was ist zurückgekommen? Die Konsequenz von dem. Die Studentin, die gesagt hat, sie ist eventuell ein bisschen schwanger, sie war nicht schwanger gewesen, aber hat dann trotzdem müssen, wegen ihrem Lebensstil und was sie Entscheid getroffen hat, ins Gebet gehen, Buße tun. Seht ihr, Gott wird euch vergeben, aber die Konsequenzen sind manchmal immer noch da. Gott hat ihr vergeben, wenn sie jetzt schwanger gewesen wäre. Er vergibt ihr, aber sie wird ein Baby haben. Und in diesem Baby haben wird er ihr helfen, unterstützen und so weiter. Er wird jetzt sich auch treu zeigen. Aber nicht irgendwie, dass er sagt, okay, jetzt bist du vergeben, jetzt geht es weg und kein Baby mehr. Ich hatte mal auch in der Bibelschule gefragt, kann ein Christ eine Bank rauben? Er hat gesagt, ja, ein Christ kann machen, was er will. Und Gott wird ihm vielleicht auch sogar vergeben. Aber die Konsequenzen davon, das Gesetz brechen, das muss er nachher immer noch können, mit dem umgehen. Unsere Verantwortlichkeit, wenn wir Menschen auf dieser Erde mit dem Missbrauch von unserer Willensfreiheit bekennen tun und zu Gott umkehren, dass wir auch das sehen, mit einem ewigen Gott getrennt sind. Und das ist dann der schlimmste Zustand. Ist, wenn wir nicht nur selbstsüchtig sind mit Sachen da auf dieser Welt, aber selbstsüchtig sind, wenn es um Gott geht. Sagen, ich brauche Gott nicht. Und uns den Rücken drehen auf Gott, wo eigentlich alle Antworten hat. Wo auch immer Schicksal, immer gegenwärtig ist und immer lieb ist. Gott will, dass seine Liebe gespürt ist. Gesehen ist, gehört ist. Nichts ist mehr kraftvoll als seine Liebe. Ich weiss noch ganz kurz, in Afrika haben wir so ein bisschen Outreach gemacht. Und dort hat es auf einem Bahnhofplatz in Johannesburg. Und das war ein riesengroßer Afrikaner. Und er hatte die roten Flyers wegen Kommunismus. Und ich bin am Predigen, etwa 40, 50 Leute. Und er kommt voll vor mich hin, dreht sich auf die Leute und sagt, der Gott ist schwach, der Kommunismus, das ist ein starker Gott, den müssen ich haben. Und ich bin hässlich geworden. Ich habe gedacht, okay, noch ein Wort und dann gibt es den 5-fältigen Dienst. Ist er nicht so weit gekommen, Gott sei Dank. Aber ich habe gesagt, Herr, was mache ich? Du musst ihn entweder entrückst ihm oder etwas, oder mach den Boden auf und verschlucken, das ist auch schon passiert. Aber irgendwie muss er jetzt weg, weil er ist mit in einer Botschaft von Liebe. Und dann hat der Herr gesagt, zeige ihm die Liebe. Und er dreht sich um, schaut mich so an, so eine richtige Challenge, er war schon fast 2 Köpfe grösser gewesen. Und ich habe ihn dann so umarmt und meine Hände zusammengekippt und gesagt, God loves you, Jesus loves you, I love you. Und er hat probiert rauszugehen und ich habe gekippt und gekippt. Und er sagt, er hat nichts können sagen. Er hat sich wirklich von mir los fest. Und ich habe, je mehr gemacht hat, je mehr geschaut. Gott liebt dich!
Jesus liebt dich. Und am Schluss, als ich gemerkt habe, er kämpft nicht mehr, hat einen Sila und hat ihn angeschaut und hat die riesigen Augen gehabt mit grossen Fragen. Er hat gesagt, Gott liebt dich. Jesus hat einen Plan für dein Leben und er will, dass du zu ihm kehrst. Er will dich kennenlernen. Er will, dass du ihn kennenlernst. Und er ist nachher so ein paar Schritte gemacht und weg, Kinder. Und dann ist die Bühne gerade fest gewesen. Ich dachte, hey, okay, das ist es, der Gott, den allen gesagt hat. Das ist Power, das ist, wer will den Gott haben? Alle Hände auf, alle vorgekommen. Etwa 40 Leute, die es machen, ins Gebet bringen, zum Herführen, was vielleicht vorher gar nicht möglich wäre. Aus dieser Krise etwas Schönes gemacht. So, das Ganze jetzt ganz kurz zusammenfassen. Der Wille von uns ist stärker als Gott. Unser Wille ist stärker als Gott. Wir können sagen Nein und Gott macht nichts. Wir können aber auch willen, dass er etwas macht und dann macht er auch etwas. Du musst mal überlegen. Du kannst entweder für jemanden beten, dass sie geheilt werden und Gott einladen zum Arbeiten, oder du kannst sagen, ich glaube nicht daran. Gott, nein. Unser Wille ist so etwas vermächtig. Und darum ist es so wichtig, dass wir den Willen einsetzen, um uns Gott öffnen und Gott erlauben, dass er etwas macht. Die Bibel ist ganz klar, dass Gott uns so geliebt hat, im Johannes 3,16. Man hat so geliebt hat, dass er den einzigen Sohn gegeben hat, geschenkt hat. Und der an ihn glaubt, wird nicht zugrunde gehen, aber wird das ewige Leben haben. Es ist auch so wichtig, dass wir uns zu ihm tragen. Ich weiss, es gibt hier so einen einfachen Weg zu Gott in dem ganzen Sinn. Ein ganz einfacher Weg, unseren Willen können, ihm klar zu machen. Und das ist im Gebet, wo wir Gott einladen, dass er in unserem Leben ist. Dass er uns hilft in dieser Not. Und ich bin überzeugt, ich habe es auch bei meinem Leben gesehen, in vielen anderen, dass auch in einer Not mit Gott alles viel besser geht als ohne. Wir haben jetzt einen kurzen Videobericht, den ich gerne mal sehen vom Edison und wie er auch in seiner Not Gott begegnet ist. Den mal anschauen. Hallo zusammen, mein Name ist Edinson Wes und bin 26. Ich komme aus der Dominikanischen Republik und bin in einer sehr warmherzigen Familie aufgewachsen. Im Alter von 7 habe ich eine Netzhautablösung bekommen und bin langsam erblindet. Zu dieser Zeit haben meine Familie entschieden, in die Schweiz auszuwandern. Und ja, da hatte ich ein paar Operationen, die leider nicht geklappt haben. Und trotz der Erblindung hatte ich aber eine sehr schöne, aktive Kindheit. Weil ich so aktiv war, hatte ich halt viele Bühlen. Das war schwieriger. Und wo mich Leute wollten stoppen und sagen, hey, langsam, das hat mich recht gestresst. Das hatte ich nicht so gerne. Aber ja, ich habe mit der Zeit gelernt, auf meine anderen Sinne zu vertrauen. Und ja, das hat vieles ermöglicht. Eben, ich habe dann Klavier angefangen zu spielen, sehr sportlich gewesen, Snowboard gefahren, Aikido gemacht, Horball. Yes, und wo ich in der 6 war, habe ich einen guten Kollegen kennengelernt, den Nelson. Mit ihm habe ich sehr viel erlebt. Wir haben unsere erste Rap-Gruppe gegründet zu dieser Zeit. Und durch seine Familie sind wir eben auch in die Kirche gekommen, ein paar Mal. Und da habe ich einfach gespürt, den Frieden, da habe ich wirklich gewusst, hey, Jesus, das ist nicht nur ein Märchen, das ist nicht irgendeine Geschichte, das ist etwas Lebendiges, das direkt in mein Herz gekommen ist. Und das habe ich angefangen zu entwickeln. Sagen wir so, ich habe Gott immer näher kennengelernt. Und ja, mache das auch, das ist etwas Gutes, das ist etwas wirklich Gewaltiges. Kann man nicht beschreiben mit Wörtern.
Auf jeden Fall haben mich Christen angesprochen immer wieder, ey, bete doch für deine Augen, Gott macht Wunder. Und das ich habe viele Wunder erlebt in meinem Leben, wo ich jetzt nicht alles erzählen kann in diesen 3 Minuten. Aber ja, ich habe das geglaubt. Aber ich muss sagen, am nächsten Tag habe ich wieder vergessen, dass ich blind bin und habe nicht mehr weiter gebetet. Und ja, also was ich noch erzählen kann, eines Tages bin ich in einem Gottesdienst gewesen, Heilungsgottesdienst, und da habe ich so eine Klarheit gespürt. In dem Moment habe ich gedacht, ich hätte es gesehen mit den Augen. Heute weiss ich, Gott hat zwar nicht meine Augen geheilt, aber er hat angefangen, meine inneren Augen zu öffnen, damit ich ihn besser kennenlernen kann. Und ich glaube, dass Gott heilt, aber ich weiß auch, dass er in dieser Situation mit mir einfach einen ganz spezifischen Plan hat, so wie mit deinem Leben auch. Und ja, für mich es geht nicht darum, was ich nicht habe, sondern es geht darum, das, was ich habe. Und das ist sehr viel. Und ich bin sehr dankbar für das, was mir Gott geschenkt hat. Er hat ein paar Sachen gesagt, die mich sehr getroffen haben. Das eine ist, dass er auch mit seinen Umständen Gottes Liebe gespürt hat. Gottes Liebe begegnet ist. Und das andere, was er gesagt hat, ist auch schön, dass er gesagt hat, eben, es geht jetzt erst um meine geistlichen Augen. Und das ist für ihn viel wichtiger als die natürlichen Augen. Und vielleicht jetzt gerade mit Augen, wo du vielleicht einmal deine Augen hast, schliessen. Und einen Moment nimmst und vielleicht mal reflektierst auf dein Leben, dass er dort Situationen gegeben hat, wo du vielleicht die Schuld nicht mehr anders gezeigt hast. Und dass dein Wille war, ja, vielleicht mit Gott verärgert sein, dass Gott die Schuld war. Ich weiss, ich habe auch Leid im Leben gehabt. Wir haben auch ein Kind verloren. Wir haben einen Bankrott einmal angegeben, weil jemand unser Haus wirklich fast gestohlen hat. Ich meine, mir sind viele Sachen begegnet, wo ich nicht Gott die Schuld geben konnte. Aber im ganzen Sturm drin, seine Liebe einfach so uns getragen hat. Und ich will dir heute den Moment geben. Egal, was du gemacht hast, auch wenn du das Ganze schon vergeben worden bist von Gott eventuell, wo er sagt, hey, ich will trotzdem, dass meine Liebe dein Herz berührt. Und vielleicht bist du jetzt gerade am Zuschauen, jetzt vor einem Laptop oder einem Handy und hörst die Message und hast vielleicht noch Zorn im Herz wegen der Situation. Und ich bitte dich, mach dein Herz auf zu Gottes Liebe. Dass du mal einen Moment nimmst, weg von der Situation, weg vom Leid und sagst, Jesus, ich schaue zu dir. Wenn du wirklich so gut bist, wie alle sagen, dann begegne mir jetzt und hilf mir in dem Ganzen, das zu drehen. Wenn du da bist und sagst, Desmond, ich will das haben, ich will die Zuversicht haben, dass auch immer Leid Jesus da ist und mich trägt. Ich möchte gerne für dich beten. Ich möchte gerne, dass ich dich in das Gebet reinnehmen kann. Und wenn du gerade da bist, vielleicht auch mit allen Augen schon zu, du hast mal die Hand, du hast auf und ab, dann sagst du, ja, Desmond, danke, ich sehe die Hand da hinten. Danke, da hinten nochmal eine Hand, danke. Danke, jemand anderes, aber sagt, Desmond, ich brauche den Jesus. Ich brauche den Jesus im Leben. Ich kann das Schicksal nicht selber tragen. Danke, ich sehe die Hand. Jawohl, danke, nochmal eine. Danke, Jesus. Danke, ich sehe die Hand. Danke. Überall gehen die Hände rauf. Vielleicht hättest du die Hände rauf tun. Aber wenn wir jetzt vielleicht alle können sagen, hey, wir haben alle eine Not und wir sind alle da, um Jesus Liebe können empfangen. Wir haben ein Gebet, das ich kann auf der Leinwand haben. Und vielleicht können wir das zusammen miteinander beten. Auch die schon mal gebetet haben, tun es mal einfach beten als Ermutigung, Stärkung und ein bisschen als Unterstützung für die, die zum ersten Mal beten. Und die, die es zum ersten Mal machen, ich bitte dich, alles, was das Wort sagt, ist, du musst mit ganzem Herzen, das heisst mit einer Überzeugung, nicht im Kopf. Es geht nicht um, das macht Sinn, das macht nicht Sinn, es geht darum, was ich glaube. Ich glaube, Gott ist groß genug, stark genug, mächtig und lieb genug, um mir zu helfen in meiner Situation. Tun wir doch auch die das zusammen miteinander beten.
Vater im Himmel, mir ist klar geworden, dass ich mein Leben selbst bestimmt habe und von dir getrennt bin. Vergib mir meine Schuld. Danke, dass du meine Sünden vergeben hast, weil Christus für mich gestorben ist und mein Erlöser geworden ist. Herr Jesus, bitte übernimm die Herrschaft in meinem Leben und verändere mich so, wie du mich haben willst. Vater, ich danke dir, dass du das Gebet beantwortet hast, dass du jetzt in viele Herzen hineingekommen bist, dass gerade jetzt, in dem Moment, die Hei und da im Saal, die Bestimmung, die Zukunft, die Ewigkeit hat sich geändert. Nicht mehr immer Platz Hölle, wo der Teufel ist, aber mit Gott und Jesus und allen, die sich entschieden haben für ihn. Was für ein herrliches Gebet. Wollen wir noch wirklich dir noch willkommen heißen mit einem grossen Applaus, wo zum ersten Mal das Gebet gebetet haben.